meine Schwiegermutter. Ich bin 3 Jahre jünger als mein Mann. Mein Mann und ich arbeiten bei IT-Firma in Bangalore. Wir verheiraten seit 3 Jahren. Okay. Wir sind seit 3 Jahren verheiratet. Alles klar. Sehr gut. Okay. Nächste Person. Meine Familie. Wunderbar. Verheiratet sein. Ja. Nächste Person. Ja, bitte. Ich heiße Pankaj Dikholkar. Es gibt 4 Familienmitglieder. Ich bin verheiratet. Meine Frau ist Doktor, Ärztin. Und wir haben 2 Kinder. Meine Tochter ist 3 Jahre alt und mein Sohn ist 1 Jahr alt. Okay. Sehr gut. Wunderbar. Okay, danke. Ja, toll. Also deine Frau, die Ärztin, arbeitet auch in der Schweiz? Ja, she's arbeitet bei Abbott Pharma. Okay. Alles Pharma Company. Okay. Wunderbar. Nächste Person bitte. Meine Familie. Shilpa. Ich fange an. Bitte schon. Ich habe kleine Family. Ich habe 4 Familienmitglieder. Ich, mein Mann und 2 Kinder. Ich habe einen Sohn und eine Tochter. Ich und mein Mann arbeiten in IT-Firma. Wir sind in Deutschland seit 3 Jahren alt. Seit Seit 3 Jahren. Okay. Okay. Meine Tochter sind 9. Meine Tochter ist 9 Jahre alt und mein Sohn ist 6 Jahre alt. Okay. Alles klar. Sehr gut. Dankeschön. Und wo wohnen Sie in Deutschland? Ich wohne in Hessen, Nähe Frankfurt. Alles klar. Hessen. In Mitteldeutschland. In der Mitte. Okay. In der Mitte. Ja. Cool. Wunderbar. Okay, Anirudh, Sanjay, ein nach dem anderen. Das ist wirklich so toll. Wir haben Chance. Wir können über unsere Familie sprechen. Sanjay. Hallo, guten Abend, Sir. Guten Abend. Ich heiße Sanjay Kumar. Ich bin Student. Es gibt 5 Familienmitglieder in meiner Familie. Ich lebe bei meinen Eltern. Ich habe einen Bruder. Mein Bruder 23 Jahre alt und ich bin 20 Jahre alt. Okay, gut. Und wo wohnst du? Wo Ich wohne in Nagor in einem Dorf. Okay.
Im Dorf, okay. Mit der Familie zusammen. Ja. Gut. Aber ich also wohne in Dorf, Nähe Frankfurt. Okay. Im Es Dorf. gibt Seeheim. Es ist Seeheim. Seeheim. Alles klar. Ja. Sie sollten Fotos schicken, na? Wir wollen diese Fotos sehen. Dorffotos. Okay. Ja, ich schicke. Ja. Äh, Dann Pankaj schickst auch vielleicht. Pankaj, schickst du auch? Ja, ja. Ja, natürlich. Wir sollten alle Fotos schicken, wo wir wohnen. Das ist meine Familie. So eine Selfie oder ja, im Hintergrund. Das sollte gut aussehen. Background का जरा दिखे पता चले कहाँ रहते हो आप लोग. Also das ist Sure. wirklich eine Freude. Alle. Sicher, sicher. Ja, natürlich. Also Yes, sir. Sanjay, du solltest auch im Dorf, im Nagor, wo wohnst du denn? Dann sehen wir. wir kaufen ein Haus und wir umziehen in die neue Haus dieses Woche. Wir kaufen ein So, Haus ich- in Deutschland. Ja, ich schicke die Fotos Sehr schön. auf mein neues Haus nächste Woche. Wunderbar. Wenn man nächstes Mal nach Deutschland kommt, dann kann man auch da ja übernachten. Ja. Ja, Definitely. Sehr gut. Ja. Reshma? Sure. Okay, Manish West. Dann Reshma. Yes, sir. Bitte schon. Guten Abend, Sir. Guten Abend. Ich habe eine kleine Family. Meine Family hat 5 Mitglieder. Meine Eltern wohnen in Jamshedpur. Mein Vater arbeitet bei Tata Motors und meine Mutter ist Hausfrau. Ich wohne mit meinem Bruder und Schwiegerschwester in Bengaluru. Mein Bruder arbeitet in Hotel as sales manager. Aha. Sehr gut. Wunderbar. Thank you, sir. Und wer ist noch jetzt? Arpit, Reshma und Anirudh. Bitte schon, wir wollen alle hören. Ich heiße Reshma. Es gibt kleine Family. Ich habe 2 Kinder. Eine Tochter, ein Sohn. Meine Tochter ist 16 Jahre alt und mein Sohn ist 11 Jahre alt. Mein Mann ist arbeitet IT-Firma. Wir sind 3 und 6 Jahre in Deutschland. Okay. 2 oder 6? Was hast du gesagt? Seit 6 Jahren. 3 und 6. 4, 3 halb. Ah. 3, halb 3. Halb 3. Halb 3. Okay. Ja. So. Ich wohne in München. München. Aha. Ja. Wunderbar. Okay. Arpit und Anirudh. Bitte schon. Yes, sir. Arpit zuerst. Oder Anirudh. Okay. Ja, Anirudh. Du sagst. Ich heiße Anirudh Bhardraj. Ich bin 24 Jahre alt. Zu meiner Familie gehört 4 Personen. Ich, meine Mutter, mein Bruder und mein Vater. Mein Vater ist Astrologer von Beruf. Meine Mutter ist eine Hausfrau. Mein Bruder ist ein Lehrer und wir kommen aus Jaipur, Rajasthan. Wunderbar. Okay, dein Vater ist. Was ist dein Vater beruflich? Was macht er? Von Beruf? Astrologer. Astrologer. Okay. Sehr gut. Sehr gut.
Also dann kann man vielleicht die Handfläche gucken und sagt man, was passiert in der Zukunft. Ja, toll, wunderbar. Arpit, du bist dran. Yes, sir. I was not well this weekend. That's why I didn't took the Friday class. So I don't know what we were supposed to do. Okay, also wir sprechen über unsere Familie. Okay, sir. Sir, I'll let you know tomorrow. Kein Problem. I'll speak tomorrow. Kein Problem. Okay, alles klar. Das geht auch. Und hier wohnen in, kommen aus. Das ist wirklich toll. Wohnen in, das ist fest. Wohnen के साथ in आता है. Und kommen aus. Kommen aus. Wir kommen aus. Okay. Halb 3 Jahre. Jahre und Jahren auch manchmal mit seit, mit Dativ. Okay. Arbeitet bei einer IT-Firma. Also bevor Firma, bei. Richtig. Eine Tochter und einen Sohn. Ich habe eine Tochter und einen Sohn. Akkusativ. Ja. Zu meiner Familie gehört. Oder gehören 4 Mitglieder. To my family. Also 4 members belong to my family. Also zu meiner Familie gehören 4 Mitglieder. I have a doubt, sir. I mean, if I say that ich wohne, wir wohnen in Deutschland, not in, right? It will be in Deutschland. Nein, in will be false. In Deutschland. In will be correct. For Deutschland, you cannot say in. Okay, in. Yeah. Only Okay. in. That in or in there is possible when there is some article. And countries के केसेस में only दी वाले आर्टिकल, मतलब कुछ है कंट्रीज के, किसी के ढेर भी है, बट जिसका दास है उसको कंसीडर नहीं करते. सो ऐसे हर कंट्री का दास तो होता ही है. जैसे दास इंडियन, दास डॉइचलैंड, सबका नेट पे चेक करोगे तो दास तो दिख ही जाएगा दास लैंड के कारण, बट दे आर नॉट कंसीडर्ड. ओके, सो जिसका आर्टिकल कंसीडर नहीं करते उसमें इन ही आता है प्लेस से पहले. या verheiratet sein, जब verheiratet sein यूज करेंगे हम लोग तो इसको वर्ब मत समझ लेना, ये एडजेक्टिव है. कोई बोले आई एम मैरिड, ich bin verheiratet, ich bin verheiratet. Okay. Ich bin verheiratet seit maybe 10 Jahre alt. So I will say alt नहीं आएगा इसमें. Ich bin verheiratet seit 10 Jahren. Jahren. Okay. Yeah. Yeah, Jahren is because of the Akkusative. Is it? क्या बेटे? Seit Yeah, Jahren is because of the accusative case. dative case. Dative. Because seit is dative. Originally, Yeah. Originally it is Jahr. Das Jahr. Original word is das Jahr. Plural. Background में किसी का पता चल रहा है? Die Jahre is plural and seit 3 Jahren. This is dative plural. Klar? Singular, plural, but if it is dative plural, then extra n is added. Yeah. So ist das. Okay? Yeah. Thank you. Bitte schon. Ich bin Student ist perfekt, kein Problem. Aber wenn jemand sagt, mein Vater ist ein Lehrer, das ist falsch. Before Beruf sagen wir nicht Artikel. हम लोग प्रोफेशन से पहले आर्टिकल नहीं लगाते. जैसे इंग्लिश में बोलते हैं आई एम ए टीचर, लेकिन जर्मन में नहीं बोलते. जर्मन में वी विल से इस बिन लेयर ohne Artikel. Und das war perfekt. Mitglieder, okay, anfangen, ich fange an, das ist gut. Wir sind 4 Mitglieder, perfekt. Mein Mann, ich und 2 Kinder. Okay, 2 Kinder, mein Mann und ich. So kann man auch sagen.
owned by einer IT-Firma, seit im Dorf ist perfekt hier, das Dorf, deshalb im Dorf. Bei meinen Eltern, das ist wunderbar. Also mit Eltern zusammen, dann sagen wir bei meinen Eltern. Aber mit meinem Bruder. ब्रदर के साथ मिट लगाते हैं और पेरेंट्स के साथ बाई, बिकॉज पेरेंट्स के हम लोग एक तरह से उनके यहाँ भाई के साथ रहता हूँ और पेरेंट्स के यहाँ रहता हूँ. मीन्स पेरेंट्स जो हैं वो गवर्निंग बॉडी है, उनके अंडर में हो आप एक तरह से, किसी न किसी तरह की डिपेंडेंसी. Although you are earning, but still with parents we say bei meinen Eltern. With brother, mit meinem Bruder. I live with my wife, so I won't say bei meiner Frau, sagt man nicht, mit meiner Frau, क्योंकि पत्नी के अंडर में नहीं और पत्नी भी पति के अंडर में नहीं रहती. They are partners, so mit. For partners mit, for brother also mit, but for parents by. So ist es. Perfect. Das ist dann meine Familie.